sehr schönes Restaurant, Dodi Romas, die Spezialität Baby Ricce. Der Name ist sehr bekannt war in den 50er Jahren. In den 50er Jahren in diesem Hotel hat jeden Abend Frank Sinatra gesungen und das war ein Hotel von der Mafia. Ein Skandal in den 80er Jahren mit einem Neffe von der Familie Kennedy. Er hat dann ein junges Mädchen vergewaltigt, misshandelt und die Paparazzi konnten alles filmen und fotografieren. Die Kennedys wohnen in West Palm Beach. Und dann von West Palm Beach ist das gekommen bis hierher, wo man dann so viele Bäume hat, damit man nicht sehen kann, was da passiert. Noch Geld gemacht. Aber die Preise sind natürlich wesentlich vernünftiger. Von den 60er Jahren, von den 70er Jahren. Ausnahme, es gibt ein paar Ausnahmen. Das hier rechts ist eine Ausnahme. Das wurde jetzt gebaut in der letzten Zeit. Die Hotelbesitzer sind nicht daran interessiert, Geschäfte mit den deutschen Reisebüros, mit den europäischen Reisebüros zu machen. Und wenn man sagt, das sind zum Beispiel 20.000 Touristen, die man im Jahr bekommt, die wollen das nicht. Die haben nicht die Kapazität dafür. Und was sie wollen, sind Familien. Der kommerzielle Hafen von Fort Lauderdale und das ist der Intercoastal Waterway und das ist ein staatlicher Park, Naturpark. Hat über 250 Meilen an Kanälen und Lagunen. Es gibt nicht nur die künstlich, die normale, die Naturkanäle, die den Fluss hatte. Es wurden andere gebaut. Vor allem für diejenigen, die zum Beispiel ein Boot haben, eine Yacht haben, weil das Süßwasser ist nicht so aggressiv wie das Meereswasser. Das ist die Stadtlinie jetzt, rechts und links. Sie sehen die ehemaligen Antiquitätengeschäfte. Die Stadt ist beinahe pleite. Die hat Geld. Und deswegen, wenn man eine Stadtumfahrt in Fort Lauderdale macht, und die macht dann mit einem Boot, man redet dann über den amerikanischen Traum. Wayne Weisinger, als junger Mann, wollte, dass die Mutter ihm dann Geld leihen würde für einen alten LKW. Die Mutter war der Meinung, Wayne war kein guter Geschäftsmann und sie hat das Geld dem Freund von ihm. Es gab ein Verfahren, sehr bekannt bei uns. Am Ende, er hat gewonnen und hat deswegen viel Geld und bekommt viel Geld immer noch von General Motors. Er wohnt in der Dominikanischen Republik. Restaurant, deutsche Bäckereien. Jetzt rechts, rechts lang, der offene Meer. Wir werden hier unter der Brücke bis zum Meer kommen. So, wenn man glaubt, okay, dann werde ich Sie grüßen. Hi! Er hat zwei. Die Bevölkerung verdient mehr als $240.000 im Jahr. Und dieser kleine Prozent ist hier. Ist alles Süßwasser, ja? Ich weiß nicht, ob Sie etwas pro Meter pro Tag.
Wo steht dein Schiff? So Leute, heute sind wir in Fort Lauderdale. Wir machen eine Kanalrundfahrt und sehen uns die reichsten Häuser an, die es da gibt. Guckt euch das mal an. Best vacation ever. Wow. Bist du depperte Glenn? Und das Tempo! Schau, wie schnell der fährt! Ich hätte jetzt viel früher mit dem Ding, das ist viel stabiler, das Gegengewicht. It's also the only hotel built on famous Los Angeles Boulevard. Lining the sidewalks of Los Angeles, plenty of specialty shops, high-end boutiques, art galleries, and of course, lots of great outdoor cafes and restaurants. Marine life fun in the river include manatees, spotted eagle rays, of course, tarpon, and lots of different types of fish. We have our fair share of wild iguanas out on the seawalls, and from time to time, we'll get a pod or two of dolphins here on our tours. The neighborhood we're traveling through here is called Rio Vista, actually the first of the middle-income housing to be built in the city. Homes built and sold back in the 1930s for as little as $3,000 to $5,000. Of course, not anymore. These days, a fixer-upper home like off the left, the White House. Schau mal die Garage da oben. The palm trees there were swapped out for pine trees. It appears as if this all were. Section of the river right now is called Tarpon Bend. Tarpon Bend here got its nickname from the locals back in the 20s. Back then, so many tarpon fish in this area of the river. Tarpon Bend. Bei Krokodil sind. Süßwasserkrokodil, ja, Süßwasser. There has in the family. The Hyacinthus, besides being former owners of the Monty Dolphins, Wells family owns most of the property. This also is cool. The nearest neighbors will be the second boat on the left-hand side. Ich glaube, der wird sich nicht fahren trauen. Also coming up to our left-hand side, another large vacant lot in town. On the left, these 2 acres of land recently offered for sale. Gentleman looked at this property and loved it, but decided, of course, he needed more room. Also head up to our left, another beautiful mansion here coming into view on the end of the next. Yeah, the house just off to the right here on the corner. Sold about 6 months ago, an empty lot here for an unbelievable $18 million. Of course, still need to finish to build the mansion here, but when you're done, there for all 3 floors. That interesting home was also built as a 1-bedroom bachelor's pad. Here down just off to the right on the corner, the home is for sale. 6 bedrooms, 9 bathrooms.
to our left, home off to the right. Yachts like this are actually available for rent or for charter here in town. Yachts like this will charter out mostly by the week, mostly in the Caribbean, now home to the 2 largest cruise ships in the world. If you have your cameras handy, you got a great look out the inlet today, of course. Olha onde que isto tempo! Coming up next. Wir schauen trotzdem alle unbewohnt aus, weil er nicht so lang steht. These yachts will pay about $8 per foot per day with a 100-foot minimum. Considering most of the yachts are here about 3 months out of the year, well, that'll add up for sure. Da unten alles offen. Was macht man da denn? Ich kann mich herrutschen am Flamingo. Da ist auch einer, schön in der Wiese. Da steht das erste Mal ein Getränk umeinander. Und das ist verrückt. Da steht da vor Sale, ja bitte. Das sind Barken, wo man die Leute zum Schiff gebracht hat. Die Bootsrundfahrt haben wir im Sonnenschein durchgebracht und jetzt wieder mal runtergehen. Was soll das? Ich krieg Angst. Der Fahrer eine Kleinigkeit geben wollen. Danke Ihnen sehr. Als erstes was passiert? Unfälle. Viele Leute, die So, zum Newport Beach Resort im eigenen Parkhaus. Wir bauen uns jetzt. Das ist schon sehr schön. Ich habe mir vergessen, Anfang zum Filmen. Wenn ihr mal nachher seid, zu Papa Joe's gehen. Das ist sowas von geil, die Pizza. Papa Jones ist doch mir. Mega. Absolut geil. Oh. Wie viel Tag werden wir wieder mal essen?
Ich sitze da so entspannt und ist jetzt ins Wort gekommen. Langweilig mit der Tore. Aber naja. Sie das jetzt? Es ist sehr ermüdend mit euch zu spielen. Sehr ermüdend. Ermüdend es ist zu spielen mit euch. Also ich habe 3-mal gewonnen, Len hat 3-mal verloren, Lara hat 4-mal verloren, Mama hat 3-mal verloren. Ja, ihr habt alle 4-mal verloren, ihr Verlierer. Ich bin 3-mal Gewinner.